Damit hallo und herzlich willkommen zu Folge Nummer 20 mittlerweile, meine Damen und Herren, hier bei The Forest mit dem lieben Castle, wo da irgendwo rumhüpft, da steht ihr. Hallo! Ja, in der heutigen Folge, es fängt an, wie es aufgehört hat, glaube ich fast. Ich bin da ein bisschen im Fischen, ich suche etwas zum Morgen für uns zwei Hübsche. Und bin mittlerweile ein guter Fischer geworden. Und der Castle steht im Feuer und philosophiert über Gott und die Welt. Ich schaue im Feuer zu, weil es mich gerade beruhigt. Nein. Knochen ummachen und noch Fleisch habe ich draufgelegt. Weil ich habe Ich gehe jetzt Hunger. Seile holen, weil ich wollte endlich Mach die du das. Seilbahn machen. Zwei Seile fehlen noch. Vielleicht muss ich einfach zum alten Haus laufen. Ups. Dort im Dorf hat es noch gehabt. Mich selber angezündet. Ah, Hasenfall. Ich mache jetzt einfach schon zuerst einen Hasenfall. Bevor dass ich etwas anderes mache, mache ich jetzt einfach mal einen Hasenfall. Weil so ein scheiß Has gibt einfach extrem viel Essen. Oder Nahrung, besser gesagt. Das ist ein nahrhafter Has. Wo war das gewesen? Fallen, hä? Oder? Fallen, Ich kann ein Fallen. bisschen Totems Da, Essen. Zerstören. Vielleicht sind dort noch Seile drin zum Teil. He? Bevor dass ich da irgendwo herlaufe. Lümpen eher wahrscheinlich. Lümpen, Stöcke. Ich mache noch so eine Nicht. Trockenstelle, Helle, da, wo wir können das Fleisch wieder trocknen. Ich treffe nicht mal ein Totem, das gerade vor mir ist. Willst du mich verarschen? Ja, nimm dann die Stöcke mit, weil wir haben wieder mal keine Stöcke. Ja. Da, wo wir sind, ist eigentlich recht geil von der Location her, aber echt ein bisschen so ein Stockmangel. Zwei Holzstämme brauche ich noch. Oh, still raus. Da unten liegt noch einer, liegt noch ein zweiter dort unten. Ja, Mann, gut. Gehe ich wieder runter. Und dann ist die Treppe fertig. Dann können wir rauf und runter säckeln dort. Ah, wow. Oder auch nicht, weil der Timo die Stege nicht bis am Boden runtergezogen hat. Ja, es ist nicht gegangen, Steiler. Muss schon mal eine. Ja, musst du mal eine Plattform reinklatschen in dem Fall. Ja, oder probier mal seitwärts vielleicht. Hast du die Seile hier im Dorf schon geholt? Ich habe sie geholt, ja. Scheiße. Ich brauche Seile! So. Und dann machen wir dann. Nein, nicht das, sondern das da. Und Treppe und drehen. Mehr drehen, hä? Finde ich die jemals wieder? Ja, es zeigt das Haus an. So. Oh, da muss ich Kollegen. Ja, Voilà. Das funktioniert. Und es wird natürlich wieder dunkel, was wieder mal sehr gut ist. Man kennt es. Das ist super, vor allem weil ich gerade weggehe von dir. Und Das ich ist im wirklich sehr anderen gut. Dorf bin. Sehr gute Idee gewesen von dir. Ja. Hallo Kollegen, ich brauche nur ein paar Seile. Nachbarn. Wo ist eure Gastfreundschaft? 15 für das, ein bisschen noch. Ich sehe nichts mehr. Oh. Ich Bubis. sehe auch nicht viel. Scheiße, hier hat es keine Seile mehr. Es hat noch ein anderes Dorf unten am See. Also weit unten dort. Oh, ich nicht, aber wieder raus. Hoffentlich geht der gerade um da. Ah, what? Wow. Der Baum ist in der. Hä? Hä? Seile mehr. Wow! Alter! Baum ist einfach explodiert. Ja, wow, der Baumstamm ist in der Felswand drin. Super. Oh, die Ah, ist jetzt ein bisschen doof, weil du hast keine Möglichkeit zum Schlafen. Hä? war Regenbogen gewesen. What the hell, was ist hier Wo oben? siehst du einen Regenbogen? Es ist so Wo war dunkel. ein Regenbogen gewesen? Ich habe gerade Pfeile gefunden. In einem Koffer? Armbrustbolzen. Ah, hast du Koffer gefunden? Nein, da so für eine Aussichtsplattform oben. Ah, okay. Im anderen Dorf. Das ist ja cool aus, aber ich brauche ein Seil, verdammt! Ich kann das Ding nicht abreißen, dass das Seil raus. Ja, komm lieber mal zurück, dass wir können nachher pennen. Ja. Moin. Hoi, hoi Susi. Kommst du mit mir in den Wald? Ins Büschli. Warte, machen wir mal ein bisschen Musik an. Ah, ihr Mann kommt! Der hat nicht Freude daran, dass ich mit der Susi im Wald im Busch will. Es knurrt um mich um, Alter, ich sehe nichts mehr. Ich hoffe nur, du laufst zu der richtigen Hütte, weil gut, spielt nicht so eine Rolle, kannst du gleich. Ja, einfach dort, wo du bist. Ah ja, den Namen siehst du noch. Aber ich bringe einen Kollegen mit. Ja, lieber nicht. Ich bin noch nicht fertig mit den Stegen. Ich sehe einfach nichts. Ich sehe einfach wirklich nichts. Das ist so schlimm. Ja. Zum Glück ist es im Video zumindest ein bisschen heller für die Leute. Nein, bei mir aber glaube ich überhaupt nicht. Ah, keine Ausdauer. Wow. Oh ja, kein Summ, das ist sehr gut. Nice. Okay, der Baumstamm mal daher, den ich habe mitgenommen unterwegs. Okay, das ist gut, ja. Ist das da ein Stocklager? Nein, ist kein Stocklager. Aha. Trockendings. Zum Trocknen, weißt du, vom Fleisch. Weil das ist immer so gäbig, weil das kannst du wieder mitnehmen. Zum Fleisch trocknen. Kannst du mal schauen, kann man schlafen? Moment, ich muss da mal einen Fisch übertun, weil sonst verhungere ich. Ja, nein, iss nachher. Wenn wir jetzt gehen schlafen, hast du nachher wieder Hunger. Stimmt, scheiße. Jedes Mal. Ah, nein, ich kenne nicht so um. Scheiße. Es ist ja schade, dass die Siechen nicht kannst, grillieren und dann mitnehmen. Dass man es gängig isst. Okay, ich komme da schnell rauf. Jetzt noch nicht fertig, weil mir fehlt noch die Plattform dort dazwischen. Aber das ist jetzt. Oh, da oben liegt ja verdammt viel Holz. Das ist das ganze Holz, das ich unten gefällt habe, das nicht runtergefallen ist, sondern da oben hängen geblieben ist. Ja, noch ein bisschen etwas mitgebracht. Wo ist der hure Holzding, das du da vorhin gebaut hast? Was? Trockendings? Was? Ja. Da, aber der ist schon fertig. Ja. Ah, zum Aufhängen meinst du? Etwas aufhängen. Wo hast du es? Ah, hier. Schau, schauen, ob man kann schlafen Ja. kann. Oh, ich höre Steps. Ja, da ist ein Kollege. Ah, wir können schlafen. Ja, Komm einfach rauf. Komm einfach rauf. Scheiß auf den. Der ist schon nachher weg, wenn wir wieder wach sind. Du noch grad safen schnell. So. Können wir schon schlafen. Krass. Du Schlingel. Du Schlingel! So! Ah, ja moin. Man sollte unbedingt, glaub ich, so ein Dings haben, so einen Panzer, wo man noch Regenwasser auffangen kann. Ja. Das gehe ich sonst mal schnell noch machen, nachdem dass ich etwas gegessen habe, beziehungsweise nachdem ich überhaupt etwas essen gefunden habe. Ja, ich fische schon mal noch mal eine Runde. Ja, mach das mal. Ist das da? Ah, du kannst dich mit Schlamm eindingsen. Der greifen die anderen, glaub ich, nicht an. Weiß nicht. So irgendwie etwas gesehen, habe ich gemeint. Keine Ahnung. Ah, der sieht nicht mal die Fische, es ist noch so dunkel. Wo hast du dich können mit Schlamm einreiben? Also wo Da steht? beim See. Wenn ich E drücken kann, macht's bling und dann bin ich, glaub, dreckig. Und dann greifen sie die eben, glaub, weniger an. Also ich kann da nur saufen, Wasser saufen. Nein, irgendwo da war es gewesen. Komm mal hier. Da, so, musst du ein bisschen Boden schauen. Aua. Warte, ich einen Fischvogel. Nein, bei mir steht da nicht von Schlamm einreiben. Ich sehe nichts, es ist noch zu früh zum Fischen. Ja. Hunger. Ja, hab ich auch. Ich sollte da Vogelgeschäft verwünschen da. Ja, super, habe ich verwünscht. Da ist schon mal einer. Voll verwünscht. Jetzt noch einer. Da ist schon mal einer. Ja. Den Zielpunkt noch nicht gefunden bei diesem huren Speer. Ich höre schon wieder etwas knurren. Ja, dort oben stehen zwei. Ja, solange das sie nicht angreifen. Kann man den Fisch schon essen? Ist noch frisch. Frische Fische. So, also dann wir das da reinlegen da. Ins Feuerchen. Ja, ein bisschen einheizen da. Und dann gehe ich mal nachher schau runter zu den See und suche mal einen Schildkröte, dass wir wieder können Panzer-Dingens machen zum Wasser mhm. Oh, da ist gerade ein Leguan. Yes. Meine Fitnessuhr sagt, ich soll mich bewegen. Ja, da wird's mal höchste Eisenbahn. Was hast du da alles drauf geschossen? Hey, friss mein Fleisch nicht, sonst verhungere ich wieder. Du bist so ein Sorry. Wichser, Alter. Ja, weil der Topf drauf tut. Ah Mann, jetzt habe ich immer noch Hunger. Ich habe nur eins gegessen. Komm, ich tue dir wieder eins drauf. Hier und hier und hier. Ich habe ein Leguan da. Fleisch drauf da. Ich sollte einfach mal vielleicht mal eine Folge lang nur go Dingseln, go jagen, ey. Warum kann ich da? Habe ich jetzt noch Fisch dabei? Ah, von vorhin, logisch. Da hänge ich noch schnell auf. Warum du das Essen da aufstellst, frage ich mich, aber... Ja, sonst stellst du noch mal eine zweite auf, ist doch egal. Oh, das ist aber nicht so gutes Fleisch gewesen. Hinter euch steht dann einer. Was war das für Fleisch gewesen, wo du da... Fisch? Keine Ahnung. Nein. Oder ist es vielleicht schon Gammelfleisch gewesen? Das kann sein. Kann sein. Ah, kannst du Gammelfleisch auch grillieren? Ja, das kannst du auch. Ups. Ich sauf da mal schnell aus dem Wasser raus. Der hustet zwar mein einisch schnell. Aber egal. So, jetzt baue ich noch... Schnell den Topf auf drüber tun. Ja, es geht mir zu lang. Also, jetzt soll ich schnell da noch das Zeug fertig bauen. Und Alter, wie viel sind da? Ja, sie machen nichts. Ja, aber es sind etwa 10. Oh, der greift mich an. Ja. Nur Oh, holy shit! Oh, Alter! Holy shit! Wow! Der will nur spielen. Ja, aber das sind die kleinen Wacken. Die nicht mögen verleiden. Grusige Siechen, Mann. Nein, ich gehe wieder auf. Lass mich jetzt die scheiß Stege bauen! Da warten wir zu viel, Junge. 4. Unter mir, 4, oder was? 5. 1, 2. Darf ich mal da durch? Aber der Chef greift nicht an, oder? Nein, es Der greift- schaut nur. Aber der ruft mehr. Schiessen ihm mal. Fuck, der ist ausgerüstet. Schiessen ihm mal in den Kopf. Ah, das Problem ist aber, wenn wir sie jetzt wieder angreifen, kommen wieder die ganze Zeit Leute. Ja. Oh, jetzt ist er hässig. Das Problem ist, ich soll auf die andere Plattform über. Oh, ich bin übergekuppelt, lol! Wie hast du das geschafft? Dort vom Seil her, wo kannst wieso? Hier bist du rübergegumpelt. Ja. Jetzt habe ich kein Super, jetzt habe ich kein Pfeil mehr. Au! Okay, Ah, so ich geil! sterbe. Nein, stimmst Ich bin nicht. fast down. Ja, dann nimmst du Dings, dann nimmst du Medis zu dir. Ah. Wenn jetzt der Arsch gekillt dort. Ja, aber irgendwann der Fettsack kommt. Jetzt wird er hässig. Oh, schön. Der hat CDs um sich herum. Holy shit, Alter! Oh, sie greifen sich gegenseitig an! Ja, ich glaube, die machen einander auch nicht. Oh, der andere ist ins Feuer gelaufen. Ja, sie greifen sich gegenseitig an. Der andere brennt wieder. Alter, wie viel Mann der verleiden, der Boss. Oh. Oh, Alter! Der Grosse ist weg. Soll ich schon meine Pfeile, die ich da noch reingeballert habe, die ganze Ich Zeit? mag gar nicht mehr verlieren. Ja, nimm. Ah, schmeiß ein Medikament rein. Der andere ist schon wieder ins Feuer gelaufen. Ey, so ein Doppel. Kann man noch so inkompetent sein? Ah, jetzt geht's. Oder? Ah nein, kommen wir wieder. Aber. Und? Ja, Easy. jetzt verpisst er sich. Ah, ich habe meine ganzen Pfeile in den reingeballert. So. Also. Haben wir jetzt einfach schon bitte meine scheiß Dings fertig bauen. Ich will endlich ein Seil noch. Alter, ich bin fast down. Medi, Medi, Medi. Links neben dem Tuch. Das ist immer eins. Steine. Ja. So, noch zwei. Baumstämme brauche ich. Und dann gehe ich noch schnell kurz an den See runter. Zum Finger, aber da ist schon ein grosser Schildkröte holen. Ah, das See meinst du zum Schildkröte holen? Da unten? Ja, einfach die, genau dort hinten unten hat es irgendwo einen grossen See. Also so, oder ein, es ist wahrscheinlich schon mehr. Und ich wird sicher irgendwo eine Schildkröte haben. Ja, moin. Ich habe meinen Speer versenkt. Ich bin verschlafen. So. Sag jetzt nicht, den finde ich nicht mehr. Ach, sag jetzt nicht, ich finde meinen Speer nicht mehr. Hasenfalle Hey. wäre halt einfach immer noch gut gewesen. Haben wir immer noch nicht gebaut. Wo ist mein Speer hergeflogen? Ist irgendwo ein Riss in der Wand, wo man rein kann? Echt? Das sieht so hure verdächtig aus. Ich habe meinen Speer geworfen, für einen Lurch zu fahren. Jetzt finde ich ihn nicht mehr. Er ist irgendwo im See gelandet. Wow. Top. Yes! Ich habe ihn. Ich habe ihn. Jetzt bin ich da am Lachen. To-Do-Liste. Hässlich. Oh, und es fängt einfach gerade jetzt an zu regnen. Ja, moin. Ja, das Loch geht recht weit runter. Also so Löcher an sich können. Sind recht tief. Hä? Was? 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 So, Alter, wie viele Viecher das hier rumsäckeln? von der Kannibalen oder was? Nein, Einfach allgemein. Allgemein. Ich laufe jetzt einmal an einer Küste entlang. Vielleicht hat es irgendwo schon mal ein Dorf gewesen, glaub's. Ich weiß aber nicht mehr wo. Die scheiß Ah, da hinten sind die. Da hinten hat es so ganz komische Häuser, wo so hure speziell aussehen. Ich kann es gar nicht beschreiben, wie das aussieht. Es sieht so strange aus. Aber dort sind eigentlich auch so die Errungenschaft freigeschaltet. Ein Monster. Hä, wieso habe ich das bekommen? Hm, keine Ahnung. Ich bin auf der Jagd. Das sind dann echt so Eingeborene, genau. Ah, das ist wieder so eine Pflanze, die ich nicht fressen darf. Der Hase darf ich eh nie. Alter, wie viele Viecher das hier rumlaufen. Okay, weisse Beere darfst du nicht essen. Ich bin da bei ein paar komischen Häusern gelandet. Da. Da hat's Koffer. Da. Wie brauchen wir? Ja, ich nehme mit, wenn es hat, Lust. Aber Ja, einen Hasen. neues Outfit. Ich finde immer Outfit. Du bist aber ein fescher Typ. Das ist gut, ja, Hasen für die nächsten 3 Jahre. Das ist sehr gut. Ich bin da irgendwo so bei komischen Häusern gelandet. Keine Ahnung, ob da die Eingeborenen auch da drinnen leben. Verbesserter Speer gefangen! Oh, ich habe rote Farbe gefunden. Ah, ich habe mich angemalt. Lol. Nice. Ah, es ist schon wieder weg, weil ich im Regen rausgestanden bin. Ja. Das ist aber das, was ich vorhin gemeint habe. Was, Krokodil! Oh, zwei Krokodil! Holy shit, die laufen da gerade den Wasserfall rauf! Hä? Und her, du scheiß Krokodil. Komm, Häsli, komm. Wir rotten dich und deine ganze Familie Ja, so umgebracht. Yes. Oh ja, Krokodilfleisch gesammelt. Hasenhunter. Nice. Alter, Sechs Hase. Bei dem Wassergeschmäus musst du einfach aufpassen. Viel Hasen. Wo ist jetzt das andere Krokodil her? Keine Ahnung. Oh shit, wir sollten folgen. Oh, das Krokodil ist im Stein inne. Alter, willst du mich verarschen? Will ich so jetzt das Krokodil holen? Da unten ist ein Koffer, ich gehe jetzt an den Koffer her. Hast du irgendwo ein Seil gefunden? Sag mir, du hast irgendwo ein Seil gefunden. Aber nein, aber jetzt habe ich einen Fallschaden bekommen. Ich ein Medikament schlucken. Gehen wir auch in Schnee und so. Ja, aber wenn es dunkel wird, verfrierst du gerade. Ja, wir müssen die Folge beenden. Ja, du oder ich? Ich? Ja, das wär's gewesen mit der Folge von The Forest. Oh, wieder das Krokodil, Alter! Alter, die liegen einfach so dort, du weißt einfach nicht, ob sie die angreifen wollen. Ja, wenn es euch gefallen, würde ich mich nicht, genau, würden wir uns natürlich über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo auf beiden Kanal und wenn ihr würdet das Video teilen. Und ja, dann sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder von The Forest. Und ja, bis dahin, schönes Tag noch und bis gleich, euer Kasel D und der Timo G. Kuss! Ciao!